Nachdem ihr eure Kette für euer Projekt angeschlagen habt, durchgezählt, teilbar durch 12 plus eine Masche mehr für die Endmasche, beginnen wir nun mit Reihe 1. Wir häkeln eine Luftmasche und häkeln in die erste Masche eine feste Masche. Dort setzen wir uns dann direkt den Marker. 3 Luftmaschen, eine Masche freilassen und in die zweite eine feste Masche. So haben wir dann einen kleinen Bogen. 3 Luftmaschen, eine Masche freilassen und eine feste Masche. 3 Luftmaschen, eine Masche freilassen, eine feste Masche. 3 Luftmaschen, eine Masche freilassen und in die zweite eine feste Masche. Und so häkeln wir jetzt die ganze Reihe, immer eine Masche freilassen, 3 Luftmaschen und eine feste Masche. Und das bis zum Ende durch. Und am Ende der Reihe müsstet ihr dann so auskommen, dass ihr in die letzte noch eine feste Masche reinhäkelt. Kommen wir zur Reihe 2. Wir beginnen mit 5 Luftmaschen, 3 für ein Stäbchen und 2 für den Bogen. Dann könnt ihr euch auch schon den Maschenmarker hinzunehmen und diesen in die dritte Masche von unten gezählt setzen, damit wir dann auf dem Rückweg wissen, wo wir mit der letzten Masche das Ganze beenden können, damit es schön gerade bleibt. Und ab hier könnt ihr euch jetzt schon mal merken, dass Anfang und Ende immer nur 2 Bögen haben. Ansonsten wird zwischen den Blüten selber immer 3 Bögen gehäkelt. Wir stechen in den ersten Bogen ein und häkeln eine feste Masche. Dann machen wir 3 Luftmaschen und beginnen die erste Blüte. Dazu brauchen wir diese 3 festen Maschen. Moment, so, 1, 2 und 3. Und nun geht es mit Büschelmaschen voran. Und zwar werden die Büschelmaschen nicht geschlossen, sondern die werden zusammen abgehäkelt. Also 3 Büschelmaschen erst auf die Nadel häkeln und dann gemeinsam abmaschen. Dazu machen wir einen Umschlag, stechen in die erste feste Masche ein, holen den Faden hoch, ungefähr auf Stäbchenhöhe. Umschlag, gleiche Einstichstelle, Faden holen, hochziehen, Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Könnt ihr auch so ein bisschen wackeln, könnt ihr dann nachher den Faden besser durchkriegen. Umschlag, nächste feste Masche und auch dort wieder Faden holen, hochziehen, Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen und noch ein drittes Mal Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Umschlag, dritte Masche, Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen, Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen und noch ein drittes Mal Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. So, jetzt haben wir beachtlich viele Schlaufen auf der Nadel und maschen alle gemeinsam ab, bis durch die letzte Schlaufe, die wir auf der Nadel haben. So. Dann holen wir den Faden noch einmal und ziehen das Ganze fester zu. 3 Luftmaschen und nochmal eine einzelne Büschelmasche. Umschlag in dieses Löckchen hier einstechen, Faden holen, hochziehen, Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen und Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Durch alle Schlaufen und dann noch 3 Luftmaschen. Nach der Blüte wird immer das Ganze hinter der ersten festen Masche geschlossen. Also dieser Bogen wird ausgelassen, der direkt hinter der Blüte ist. Also kommt hier eine feste Masche hinein. So, jetzt haben wir hier mit dieser Kette unseren ersten Bogen gehäkelt. 3 Luftmaschen in den nächsten Bogen
eine feste Masche, dann haben wir unseren zweiten Bogen und nochmal 3 Luftmaschen und mit diesem Bogen beginnen wir direkt wieder die nächste Blüte. Das wären die 3 Maschen. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen, Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen und Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Umschlag, nächste feste Masche, 3-mal wieder und nächste feste Masche, 3-mal. Alles gemeinsam abmaschen. Mit einer Kettmasche schließen und zuziehen, 3 Luftmaschen und nochmal eine einzelne Büschelmasche durch das Löckchen hindurch. Abmaschen und mit 3 Luftmaschen beenden. Hier wieder die Blüte, also nicht in diesen Bogen, sondern hinter der ersten darauffolgenden festen Masche. Das ist dann unser erster Bogen, 3 Luftmaschen, einen Bogen in den nächsten Bogen, 3 Luftmaschen und dann folgt wieder die nächste Blüte. Und dann sollte das Ganze so aussehen. Und wenn ihr dann am Ende der Reihe angekommen seid, müsstet ihr dann so ausgekommen sein. Und wie schon vorhin erwähnt, sind am Anfang und am Ende immer nur 2 Bögen. Also hier ist die letzte Blume. Hinter der ersten festen Masche eine feste Masche, 3 Luftmaschen und am Ende der Reihe in die Masche mit dem Marker ein Stäbchen. Und dann haben wir das gleiche wie am Anfang. Am Anfang haben wir dafür 5 Luftmaschen gemacht und hier haben wir 3 Luftmaschen und ein Stäbchen gehäkelt. Kommen wir zur Reihe 3. 5 Luftmaschen. Können wir unseren Marker wieder in die dritte von unten einhängen. So. Und nun auch hier wieder 2 zur Blume. Hier stechen wir jetzt hinter der festen Masche ein und haben somit unseren ersten Bogen. 3 Luftmaschen und den zweiten erzeugen wir, indem wir jetzt in die Blüte gehen. 1 und mit diesen Luftmaschen haben wir den zweiten Bogen. Und ab hier müssen wir jetzt die Blüte beenden, indem wir 3 einzelne Büschelmaschen hineinhäkeln und diese werden durch das Löckchen gehäkelt, nicht um die Kette herum. Die Kette wird quasi davon verschluckt. Also in das Löckchen einstechen, Faden holen, hochziehen. Umschlag einstechen, Faden holen, hochziehen und ein drittes Mal Faden holen, hochziehen. Alle gemeinsam abmaschen. Dann haben wir schon mal die erste. 3 Luftmaschen, Umschlag und 3-mal den Faden holen. Nächste Büschelmasche, abmaschen, 3 Luftmaschen und nochmal eine dritte Büschelmasche. Gemeinsam abmaschen, 3 Luftmaschen und hier auch dann wieder nicht in diesen ersten Bogen, sondern hinter der festen Masche dann mit einer festen Masche fixieren. So, und dann haben wir unsere erste fertige Blüte. Als nächstes müssen wir wieder 3 Bögen häkeln. Den ersten haben wir ja jetzt nach der Blüte fixiert. Dann kommen wieder 3 Luftmaschen vor der Blüte und 3 Luftmaschen, mit denen wir dann die nächste Blüte machen. Dann haben wir 1, 2 und mit der nächsten Blüte erzeugen wir den dritten Bogen. Und auch hier wieder 3 einzelne Büschelmaschen durch das Löckchen und die Kette, die über der Blüte ist, wird damit verschluckt. 3 Luftmaschen, zweite Büschelmasche
3 Luftmaschen und die dritte Büschelmasche. Luftmaschen und hinter der ersten festen Masche nach der Blüte den ersten Bogen fixieren. Und so nun die ganze Reihe. Und am Ende der Reihe wieder 3 Bögen. Dazu stechen wir hinter der ersten festen Masche nach der Blüte ein, häkeln eine feste Masche, 3 Luftmaschen und beenden die Reihe mit einem Stäbchen. Und somit habt ihr eure erste Blume fertig. Die nächste Reihe beginnen wir mit einer festen Masche. Dazu häkeln wir eine Luftmasche und in die erste Masche eine feste Masche. Dort setzen wir uns dann wieder den Marker. Und diese Reihe wird jetzt wie die erste Bogenreihe gehäkelt. Immer 3 Luftmaschen und in jeden Bogen eine feste Masche. 3 Luftmaschen, nächster Bogen, eine feste Masche. 3 Luftmaschen, nächster Bogen, eine feste Masche. Achtet dann darauf, dass ihr auch wirklich jeden Bogen mitnimmt. Also besonders hier den vor der Blüte, der wird gern mal vergessen. Ist mir am Anfang immer passiert. Das Gute allerdings bei dem Muster ist, man kann auch mal problemlos einen Bogen dazu mogeln oder wegmogeln, falls man mal in einer Reihe einen kleinen Fehler drin hat. Wundert euch nicht, dass es jetzt hier so ein Stück hoch geht. Das ist normal, weil wir ja die ersten Reihen von dieser Blüte mit dem Stäbchen begonnen haben. Die nächsten Reihen, wo die Blüte versetzt wird, wird dann mit festen Maschen begonnen und am Ende hat sich das dann wieder ausgeglichen. So, ich häkel jetzt erst einmal die Bögen bis zum Ende und dann sehen wir uns wieder. Bis gleich. Und am Ende der Reihe haben wir die letzte feste Masche vor der festen Masche der Vorreihe und beenden die Reihe in der dritten Masche von unten gezählt mit einer festen Masche. So haben wir dann auch unsere 2 Bögen vor der Blüte. Für die nächste Reihe brauchen wir wieder eine Wendeluftmasche und eine feste Masche. Setzen direkt den Marker, 3 Luftmaschen und eine feste Masche in den ersten Bogen. Denn wir brauchen jetzt die eine Masche vor der Blüte der Vorreihe, um eine halbe Blüte zu häkeln. 3 Luftmaschen, weil wir haben ja gesagt, am Anfang und am Ende immer 2 Bögen, also hier Bogen 1 und der Bogen 2 wird dann mit der Blüte gehäkelt. Und nun häkeln wir erst einmal eine einzelne Büschelmasche. Drei Luftmaschen und nochmal eine einzelne Büschelmasche über die Büschelmasche. 3 Luftmaschen und dann wie gehabt hinter der ersten festen Masche den ersten Bogen häkeln, 3 Luftmaschen, zweiter Bogen häkeln, 3 Luftmaschen und jetzt müsstet ihr normalerweise genau zwischen den 2 Blüten der Vorreihe auskommen. Hier haben wir dann die 3 festen Maschen. Und jetzt geht es weiter wie gehabt. Eine Büschelmasche aus der ersten festen Masche aufnehmen. Eine Büschelmasche aus der zweiten festen Masche aufnehmen. Und eine Büschelmasche aus der dritten festen Masche aufnehmen. Alle Schlaufen gemeinsam abmaschen mit
einer Luftmasche schließen und festziehen, 3 Luftmaschen und nochmal eine einzelne Büschelmasche darüber. 3 Luftmaschen und hinter der ersten festen Masche schließen. Und ab hier könnt ihr dann alleine weiter häkeln bis zum Ende, denn hier wiederholt sich ja nur Reihe 2. Und am Ende der Reihe angekommen, habe ich nun meinen ersten Bogen, meinen zweiten, und mit den 3 Luftmaschen häkeln wir jetzt die letzte halbe Blüte. Diese wird in der letzten Masche vor Ende gehäkelt. Und dort machen wir dann wieder eine Büschelmasche. So, 3 Luftmaschen und nochmal eine Büschelmasche über die Büschelmasche. 3 Luftmaschen und beenden mit einer festen Masche dort, wo wir den Marker hineingesetzt haben. Und dann sollte das so aussehen. Tschupp, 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 tschupp. Kommen wir zur nächsten Reihe, und zwar die Blüte beenden und vor allen Dingen die Höhe ausgleichen. Wir beginnen mit einer festen Masche direkt zu Anfang, setzen uns wieder den Marker, machen 3 Luftmaschen und haben jetzt ja hier direkt die halbe Blüte. Dort kommt eine Büschelmasche hinein. So, dann haben wir nämlich hier schon mal den Ausgleich. Also das ist die Stelle, wo wir dann keine 2 Bögen haben, sondern nur ein. 3 Luftmaschen und hinter der nächsten festen Masche den ersten Bogen fixieren. 3 Luftmaschen, vor der Blüte den Bogen fixieren, das ist der zweite, und mit dem dritten gehen wir dann in die Blüte. Und hier ist es wie gehabt, dass wir 3 einzelne Büschelmaschen mit jeweils 3 Luftmaschen dazwischen häkeln, um die Blüte abzuschließen. Luftmaschen und wieder hinter der nächsten festen Masche schließen. Also hier geht es jetzt weiter wie gehabt, so wie ihr das kennt. So, und dann habt ihr auch eigentlich die gleiche Höhe erreicht. Und hier kommt ja dann in der nächsten Reihe bzw. übernächsten Reihe wieder die Blüte hinein. Ab hier wisst ihr, wie es weitergeht. Immer die 3 Bögen dazwischen und die Blüte fertigen. Und dann sehen wir uns zum Ende der Reihe wieder. Und am Ende der Reihe habe ich hier wieder meinen ersten Bogen, meinen zweiten Bogen, 3 Luftmaschen, und mit dem dritten gehe ich dann in die halbe Blüte hinein, mache dort eine einzelne Büschelmasche und beende die Reihe so wie am Anfang mit 3 Luftmaschen und einer festen Masche, wo der Marker ist. Fertig. Die nächste Reihe ist auch wieder ganz leicht. Wir beginnen mit einer festen Masche, also eine Luftmasche, in die erste Masche eine feste Masche, den Marker wieder setzen, 3 Luftmaschen und nun wieder in jeden Bogen einen Bogen. Und das die ganze Reihe. Darauf achten, dass ihr den Bogen vor der Blüte nicht auslasst, also von diesen direkt hier hineinspringt. Und dann sehen wir uns, wenn ich am Ende angekommen bin.
und am Ende die letzte feste Masche vor der Knospe hineinhäkeln, 3 Luftmaschen und mit einer festen Masche das Ganze dann beim Marker schließen. So, ab hier war es das dann. Das war eigentlich der ganze Spuk. Ab hier wiederholt sich nun wieder die erste Blüte. Die wird jetzt hier zwischengesetzt. Das bedeutet, wir müssen hier auch dann wieder 2 Bögen haben, bevor wir in die Blüte hineingehen. Der einzige Punkt, wo ihr keine 2 Bögen habt, ist dort, wo wir die halbe Blüte häkeln. Und was ihr euch sonst noch merken müsst, ist, bei der vollen Blüte, da haben wir nicht nur die 2 Bögen, die wir benötigen, sondern beginnen auch mit Stäbchen. Die Bogenreihe wird mit festen Maschen gehäkelt, die immer zwischen den Blüten einmal gemacht wird. Und dort, wo die halbe Blüte gehäkelt wird, wird grundsätzlich mit einer festen Masche begonnen. Und den Ausgleich kriegen wir dann wieder mit der nächsten Reihe und so weiter und so fort. Nachdem wir also jetzt die halbe Blüte fertig haben und eine Reihe Bögen dann darüber gehäkelt haben, beginnen wir jetzt wieder mit Stäbchen. Denn wie gerade schon erwähnt, wiederholt sich jetzt Reihe 2 und 3 bzw. Reihe 1 und 2, weil die festen Maschen hier unten zählen wir ja nicht mit. Das war ja nur unsere Basisreihe. Also müssen wir jetzt wieder ein Stäbchen und nochmal 2 Luftmaschen hinzuhäkeln. Mit 5 Luftmaschen anfangen. Setzen uns den Marker in die dritte. Schauen, wo sind jetzt unsere 3 Maschen für die nächste Blüte. In meinem Fall wäre das hier. Dort wäre dann die erste feste Masche, also gehen wir direkt um den ersten Bogen, fixieren dort den ersten Bogen, machen 3 Luftmaschen und beginnen die Blüte.